Ein Delfin aus Metall baumelt. Seine Begleiterin trägt weiße Vinylstiefel und eine dieser Hosen, deren Farbe nicht zu bestimmen ist. Er war niemals ein fahres Orange, in dem Senf beigemischt wurde. Entweder durch eine komplexe Färbetechnik oder weil Senf beigemischt wurde. An ihrem Handgelenk ist ein Tattoo zu sehen. Chinesische Schriftzeichen, nicht ganz zu Ende gestochen. Vielleicht aus Kostengründen. Vielleicht auch, weil sie mittendrin ausgerufen hat, ach nö, ich will.